Ja, hallo, ich bin Stefan Garlow von der Firma Silverstone und wir möchten euch heute unser neues Waven-Gehäuse vorstellen. Das Waven-Gehäuse ist ein Big Tower Gehäuse, es zeichnet sich durch sehr markante Linien aus. Weiter zeichnet es sich auch durch ein sehr interessantes Kühlungskonzept aus. Die Besonderheit ist, dass das Board um 90 Grad gedreht ist. Dadurch stehen die Grafikkarten senkrecht und die CPU-Kühlung liegt hier. Und gekühlt wird das Ganze durch große 180 mm Lüfter in der Mitte. Der Luftstrom fließt dann von unten nach oben und unterstützt den natürlichen Kamineffekt. Die Luft wird dann an den Seiten angesaugt und kann dann ins Gehäuse strömen. Wir haben hier an den Seiten Staubfilter, wo die Luft angesaugt wird. Dann unten im Gehäuse, direkt hier am Netzteilplatz, ein Staubfilter. Den kann man auch leicht säubern. Hier vorne noch ein Staubfilter. Und das sind eigentlich schon alle Staubfilter. Das Besondere bei dem Gehäuse ist, dass die großen 180 mm Lüfter einen starken Überdruck erzeugen und dadurch wird an allen Ecken und Enden im Gehäuse der Staub rausgedrückt. Die können eingeschoben werden, die werden in den Plastikrahmen eingebaut. Dieser wird entkoppelt festgeschraubt mit Gummipuffern. Und es gibt einen Hot-Swap-Adapter und dann kann man die Festplatte einfach während des Betriebs rein und raus bauen. Hier sind die 5 Zoll Laufwerkshalterungen, sind auch alle werkzeuglos, werden dann einfach festgeklickt und dann sitzt das Laufwerk. An der Front haben wir oben USB-Anschlüsse und Audioanschlüsse, Feuerwehranschluss, Power- und Reset-Knopf und vorne noch Laufwerksschacht. Das schließt sich dann automatisch. Das Gehäuse ist auch für Wasserkühlung ausgerichtet. Hier sind schon Löcher, um die Schläuche nach außen zu führen. Und auf der Rückseite kann dann ein Standardradiator angebaut werden an das Gehäuse. Die Löcher für die Befestigung sind schon vorhanden an der Rückseite.